Bei den RoboCup German Open in Magdeburg treten 200 Schüler- und Studententeams aus aller Welt an. Im Fußballwettbewerb geht es nicht nur um die Qualität der Roboter, sondern auch um die beste Strategie. Sind schon eigene Persönlichkeiten mit einer Seele, weil die Roboter verhalten sich tatsächlich sehr unterschiedlich. In verschiedenen Disziplinen zeigen die Maschinen ihr Können. Ob als Aufklärungsroboter im simulierten Krisengebiet oder als Servicehelfer im Haushalt. Der Roboter ist leider gegen das menschliche Hindernis gefahren. Und gegen Menschen zu fahren ist natürlich absolut nicht möglich. Ohne das richtige Programm können Roboter allerdings nur wenig. Das bekommen vor allem die Neulinge im Wettbewerb zu spüren. Ja, wir kriegen es nicht zum Laufen. Das ist passiert. Also wir kriegen keine Verbindung zu den Robotern. Wir können es nicht testen und im schlimmsten Fall können wir nicht teilnehmen. Die Technische Universität in Hamburg-Harburg. Seit einem Jahr arbeiten hier angehende Ingenieure an dem Aufbau einer Roboter-Fußballmannschaft. Ihr Ziel? Die erfolgreiche Teilnahme am RoboCup in Magdeburg, den deutschen Meisterschaften. Hulks nennt sich die ambitionierte Studententruppe, die fast pausenlos mit ihren Schützlingen trainiert. Das ist so ein Nao-Roboter, den man eben kaufen kann. Besitzt insgesamt 25 Motoren, die die Gelenke bilden. In den Armen hat er insgesamt 6 Stück, kann auch die Hand öffnen und schließen. Und in den Beinen dann eben auch entsprechend fürs Knie, für den Knöchel, für die Hüfte. Und für den Kopf dann auch nochmal 2, dass er den Kopf drehen kann, sich in der Gegend umschauen kann. Und damit kann man dann eben auch den Kopf so steuern, dass er sich auf dem Feld orientieren kann, über die beiden Kameras, die er im Mund und in der Stirn hat, Daten aufnehmen kann, also Bilder schießen, die auswerten, anhand der Feldlinie gucken, wo stehe ich selbst, wo ist der Ball, wo ist das Tor, wo sind meine Mitspieler, wo sind Gegenspieler und so weiter. Das geht alles über die Kameras. In der Mitte hat er Ultraschallsensoren und damit kann man Hindernisse erfassen. Und im Torso innen drin ist dann noch ein Beschleunigungssensor verbaut, der für die Lageerkennung gut ist. Also er kann dann feststellen, ob er eben aufrecht ist, auf dem Bauch liegt, auf dem Rücken liegt oder wie auch immer. Also das sind dann die gleichen Sensoren, die man aus dem Smartphone kennt mittlerweile, um irgendwelche Spiele zu spielen. Oder wenn man das Smartphone dreht, dreht sich der Bildschirm automatisch mit. Der Hightech-Roboter hat seinen Preis. Rund 10.000 € kostet er in der Grundausstattung. Monatelang haben die rund 30 Studenten an Computerprogrammen geschrieben, um den Maschinen das Spielen beizubringen. Also wir wollen jetzt den Torwart noch mal testen, ob das alles funktioniert, ob er Entscheidungen richtig treffen kann. Das heißt, wenn der Ball nah an ihm ist, dann soll er noch nicht springen, sondern ihn einfach nur abwehren. Und wenn er weiter wegkommt, dann soll er sich aber auch auf den Boden schmeißen. Deshalb haben wir jetzt einen, der schießt und einen Torwart. Und das testen wir jetzt einmal. Was nach einer simplen Bewegung aussieht, erfordert langes Ausprobieren und Feilen an den Parametern. Die Kamerainformationen des Roboters müssen während des Spiels ausgewertet und vom Computerhirn autonom in eine Bewegung umgesetzt werden. Im Einzelnen funktionieren die ganzen Sachen eigentlich relativ gut. Also Torwart funktioniert, schießen können wir nach vorne, zur Seite, wir können laufen, wir können uns auf dem Feld lokalisieren. Passt alles, muss alles zusammengefügt werden und dann muss eben diese künstliche Intelligenz, diese Spielstrategie, die muss auch noch getestet werden. Und ja, ich denke, das müssen wir morgen und Anfang nächster Woche alles noch zusammenbasteln. Und dann sind wir hoffentlich bereit und können gegen die anderen Teams spielen. In Magdeburg dreht sich 3 Tage lang alles um Roboter. Teams aus 12 Ländern messen in 2 großen Hallen ihr Können in verschiedenen Wettbewerben. Mit dabei ist auch das Team Hector aus Darmstadt. Die Studenten und Wissenschaftler der Technischen Universität entwickeln Such- und Rettungsroboter. Das ist ein autonomer Roboter, der dafür gedacht ist, in Krisenszenarien, Katastrophenszenarien autonom nach Opfern zu suchen. Wir haben mehrere Sensoren an Bord des Fahrzeugs. Sehr wichtig ist der Laserscanner hier. Der sendet Laserstrahlen aus und misst Entfernungen und kann daraus eine Karte der Umgebung erstellen. Dann auch wichtig hier, das ist die Wärmebildkamera. Mit der kann man halt wärmeabgebende, verschüttete Opfer finden. Und die sind, so makaber es klingt, die interessantesten, wenn man solche Missionen macht. Die Grundplattform eines Rettungsroboters kostet rund 10.000 €. Kommt noch Spezialequipment dazu, kann es schnell über 100.000 € gehen. Sponsoren fördern die Projektarbeit der Universität.
Ähnliche Geräte wurden schon erfolgreich bei Erdbeben oder beim Reaktorunglück in Fukushima eingesetzt. So, jetzt müssen wir mal aufpassen, was wir jetzt hier machen. Also da ist jetzt ja so eine ziemlich große Stufe, die wir jetzt möglicherweise nicht direkt erkannt haben. Und wenn man jetzt natürlich da ganz an der obersten Stelle runterfahren würde, dann könnte das schon ziemlich katastrophale Folgen haben. Und was wir natürlich machen können, wir haben hier ja ein Notebook, was per WLAN mit dem Roboter verbunden ist. Das heißt, wir können quasi reingucken, was der Roboter machen möchte. Und dann kann man zur Not noch hier auf Stopp drücken in der Oberfläche. In einem ersten Durchlauf macht sich der Rettungsroboter mit dem Übungsparcours vertraut. Die Umgebung wird über Kameras und Sensoren aufgenommen. Man sieht jetzt hier, es ist halt relativ glatt jetzt, diese Rampe. Und da sieht man jetzt, dass wir da ein bisschen Probleme haben, so wie aktuell die Bewegungsplanung funktioniert, dass der Roboter dreht, aber gleichzeitig wieder runterrutscht. Und das müssen wir noch besser modellieren in der Software, dass wir das dann halt entsprechend verhindern können. 3-mal ist das Team aus Darmstadt schon Meister geworden. Die Arbeit ist keine Spielerei. Im Ernstfall soll der Roboter dort agieren, wo es für den Menschen so gefährlich ist. Also die Idee ist, dass man, wenn der Roboter fertig ist, dass man eine Karte hat, in die die Opfer eingetragen sind und man die zum Beispiel einem Feuerwehrmann in die Hand drücken kann und der weiß sofort genau, so sieht es aus in dieser Situation. In Hamburg blasen die Hulks und ihre Fußballroboter zum Aufbruch. Bis zuletzt haben die 2 Dutzend Studenten an der Programmierung der Spieler gearbeitet. Die deutsche Meisterschaft in Magdeburg ist die Feuertaufe für die Newcomer. Die sind beim Einrichten des Mannschaftslagers hochmotiviert und guter Dinge. Ja, natürlich sind wir aufgeregt. Das erste Mal und es läuft noch nicht alles. Also wir haben auch noch ein bisschen was zu tun. Und Wettbewerb heute Abend um 5 müssen wir erstmal ein Spiel erstellen. Und da ist man natürlich schon aufgeregt, ob das alles funktionieren kann und ob wir das noch rechtzeitig fertig bekommen. Das Wochenende war natürlich hart, jeweils bis nachts um 3 programmiert, dann morgens um 8 wieder raus. Aber hat sich gelohnt, also wir haben es jetzt zumindest grob zum Laufen bekommen. Und jetzt müssen wir mal gucken, dass die nächsten Tage, dass wir das umsetzen können, was wir alles uns vorgenommen haben. Der rund 6 Kilogramm schwere humanoide Roboter wurde in Frankreich entwickelt. Seit 2008 wird der Nao regelmäßig bei den Wettkämpfen eingesetzt. Alle Modelle, die hier gegeneinander antreten, sind gleich. Die Software und Programmierung macht den Unterschied. Erste Gehversuche auf neuem Terrain. Wir haben jetzt einmal gesagt, er soll 1 Meter geradeaus gehen. Ist natürlich ein bisschen weiter gegangen, sieht man. Wir haben aber auch noch so ein paar Korrekturparameter drin. Also das ist jetzt noch mal Parameter einstellen. Ist auch nicht ganz gerade gegangen. Müssen wir noch so ein bisschen tunen. Während die Konkurrenz schon Spalier steht, kämpfen die Robo-Neulinge noch um die richtige Haltung. Das Gleichgewicht hält der Roboter mit den Drucksensoren in den Füßen und dem Trägheitssensor im Bauch. Das Problem ist aber, dass die Maschinen bei schnellen Bewegungen leicht das Gleichgewicht verlieren. Wie stabil er steht und ob unser Fallmanager reingeht. Also wir konnten ihn schon relativ heftig anstoßen, bevor er da aktiv werden musste. Dann konnte er es leider auch nicht mehr abfangen. Aber ich denke mal, wenn man ihn langsam schieben würde, dann müsste er das eigentlich auch ausgleichen können. Also wenn er jetzt gegen einen anderen Roboter läuft, das passiert während den Spielen halt immer mal wieder, dass es einfach ein Hindernis gibt. Und jetzt ist er in die Knie gegangen, ist dadurch nicht umgefallen, muss sich eigentlich nur noch mal strecken und dann kann er weitergehen. Und wenn der Gegner halt hinfällt, also wenn 2 Roboter gegeneinander laufen, mit dem Ball kämpfen, der Gegner fällt hin, dann dauert das bestimmt fast 10 Sekunden, bis er wieder aufgestanden ist. Und wenn wir uns noch einmal strecken müssen, erhoffen wir uns dadurch natürlich einen Vorteil. Nebenan bereiten sich die Bitbots auf ihr erstes Spiel vor. Die Hamburger Informatikstudenten sind schon richtige Fußballprofis. Im vergangenen Jahr wurden sie Vizemeister. Diesmal soll der Meistertitel her. Gespielt wird in der sogenannten Humanoid Kid-Size Liga mit unterschiedlichen, nicht standardisierten Fußballrobotern. Das ist einer von unseren Robotern, Tamara. Das ist ein Darwin-Op, die kann man so kaufen. Allerdings haben wir da einiges umgebaut inzwischen. Also wir haben einen neuen Kopf gebaut, weil der originale Kopf ist nur ein bisschen Plastik. Und wie man schon gesehen hat, sie fallen hin und wieder mal hin. Und Plastik mag das nicht so gerne, wenn man es ständig auf den Boden haut. Deswegen haben wir uns da ein bisschen Metall dran gemacht. Das hält viel besser. Und die Kamera ist jetzt stabiler da fest, sodass wir die Kamera nicht immer neu kalibrieren müssen. Die Entfernung stimmt nicht mehr, wenn die Kamera verrutscht.
Das war jetzt gerade das Kommando, dass das Spiel losgeht, was die anderen hier gerade spielen. Rund 10.000 € kostet ein Roboter. Diese spielen voll autonom, dürfen aber miteinander über WLAN kommunizieren. Geht ein Roboter zu Boden, muss er selbstständig wieder aufstehen. Man überlegt sich, wie sollen die Motoren sich steuern. Und dann probieren wir meistens erstmal selber, wie können wir aufstehen und wie stehen wir dann auf. Und dann probiert man das umzusetzen. Man sieht da, sie versuchen sich mit den Armen hochzustemmen. Der eine Roboter hat sich jetzt den Arm eingeklemmt und kommt deswegen nicht mehr hoch. Jetzt geht's, Arm ist wieder frei. Aber das ist auch die Kunst, ne? Ja, das ist dann auch sehr anfällig gegen lose Schrauben, weil wenn dann irgendwie der Arm lose ist, dann kriegt er den nicht mehr an die Position, die wir gesagt haben, dass es gut wäre. Und damit kommt er nicht mehr hoch. Das Team hat die Roboter nach den eigenen Vorstellungen umgebaut. In Eigenregie entstanden auch die Programme für Bewegung und Taktik. Jetzt hat er den Ball gefunden und hebt jetzt immer schon den Arm auf der Seite, wo er glaubt, dass der Ball gleich ins Tor gehen wird, damit er sich schneller hinwerfen kann. Man sieht das so ein bisschen. Und wenn der Ball dann in Richtung Tor geht, versucht er den auch zu halten, indem er sich hinwirft. Das geht leider sehr auf die Schultern von diesen Robotern. Na, oh, schade. Und jetzt hat er sich entschieden, in die andere Richtung zu werfen. Wir testen gerade die Ballgeschwindigkeit zu ermitteln, um besser Bälle abzufangen, die diagonal zu dem Roboter kommen. Das Problem ist, dass die Bildverarbeitung manchmal Sprünge hat. Das heißt, man muss erstmal die Ergebnisse ein bisschen filtern und gucken. Und leider passieren dabei noch Fehler, weil das neu ist. Leider hinter der Linie, aber immerhin. In der Robocup-at-Home-Liga geht es weniger um das Spielerische. Hier sollen Service-Roboter zeigen, dass sie nützliche Aufgaben im Haushalt übernehmen können. Doch zuerst muss der Roboter seine Umgebung richtig wahrnehmen. Der Roboter muss möglichst jede Ecke einmal gesehen haben hier in der Wohnung. Also mal hinter die Sofas geguckt haben, mal irgendwie hier sind die Lücken neben dem Kühlschrank oder so. Umso genauer kann er sich nachher dann halt lokalisieren und weiß, wo alles ist. Die Hardware dieses Prototyps kostet rund 50.000 €. Hier sieht man jetzt das, was der Roboter eben jetzt gerade aufgenommen hat. Das ist quasi eine von oben Ansicht dieser Wohnung. Hier sind wir reingekommen, das ist der Eingang. Hier vorne ist der Küchenbereich, Wohnzimmerbereich und hier ist der Ausgang. Hier steht der Roboter jetzt gerade. Die dunklen Stellen sind halt eben die Hindernisse, die er gefunden hat. Der Roboter arbeitet mit 3D-Sensoren und wurde von Studenten und Wissenschaftlern ständig weiterentwickelt. Was natürlich hier sozusagen in dieser Messhalle besonders schwierig ist, dass hier alle möglichen anderen Ligen ja noch mit in der Halle sind und deswegen ist ein sehr hoher Lautstärkepegel und deswegen funktioniert die Spracherkennung natürlich unter Umständen nicht so optimal. Es ist natürlich nicht so eine kontrollierte Umgebung wie im Labor. Also hier können natürlich die Lichtverhältnisse mal irgendwie ein bisschen ändern. Dann die Wände sind teilweise halt hier nicht immer sozusagen, haben nicht die normale Wandhöhe von in der Wohnung, sondern man sieht eben auch hier über die Wände teilweise hinweg, weil die so niedrig sind. Und dann sieht der Roboter natürlich auch Dinge, die außerhalb der Arena passieren. Also das ist natürlich auch noch eine Schwierigkeit, die man berücksichtigen muss. Keine Schwierigkeiten hat das Team Be Human aus Bremen. Die Robokicker gehören zu den erfolgreichsten in der Standardliga. Mit ihren Naos wurden sie 5-mal Deutscher Meister und 4-mal Weltmeister. Bei uns ist es einfach unsere Erfahrung. Wir sind jetzt 6 Jahre dabei und konnten einfach Strategien entwickeln, die zum Erfolg führen. Die Positionierung ist eines der größten Probleme, wovor wir stehen. Das Feld ist völlig symmetrisch, außer dass der Ball manchmal anders liegt. Und die Roboter, wenn sie in der Mitte umfallen und falsch aufstehen, sind sie verdreht und denken, das eigene Tor ist das gegnerische Tor. Wir versuchen, das Problem zu lösen, indem wir einfach sagen, dass alle sagen, wo sie glauben, dass der Ball liegt. Jeder sagt jedes Mal, wo er glaubt, dass er steht, wo er glaubt, dass der Ball ist und versucht das dann abzugleichen mit den anderen. Und wenn das deckungsgleich ist, dann stimmt das wohl. Ansonsten versucht er dann halt, seinen Fehler zu finden oder zu gucken, ob ein anderer einen Fehler gemacht hat. 5-mal pro Sekunde sprechen sie miteinander und rechnen alles neu aus. In der Standardliga spielen alle Teams mit den gleichen Robotern. Die Software haben die Studenten der Uni Bremen geschrieben, in Zusammenarbeit mit dem Deutschen Forschungszentrum für Künstliche Intelligenz. Also in der Halbzeit ist es halt wichtig, dass alle Batterien getauscht werden, dass die neue Software draufkommt und die wieder einsatzbereit werden. Die Akkus halten ungefähr 15 Minuten im vollen Spiel und deshalb müssen sie echt dringend getauscht werden nach so einer Halbzeit von 10 Minuten. Allein die Programmierung der besonderen Schusstechnik dauert ein Jahr.
Die Ausnahmespieler können sogar einen Spagat. Die Bewegung heißt bei uns Genuflex. Die war viele Wochen Arbeit. Wie geht der Roboter runter, dass er nicht umfällt und dass er auch wieder aufstehen kann, nachdem er da unten ist. Aber damit hält man ihm viel ab. Also macht man die Abwehr dicht damit. Genau, dann macht man die Abwehr dicht. Es kostet natürlich auch Zeit und je nachdem, in welcher Situation nutzen wir es. Und manchmal sagen wir auch, okay, lassen wir ein Stück weiterrollen und dann holen wir ihn einfach da wieder ab. Die Roboter kommunizieren während des Spiels untereinander über Funk. Zusammen gleichen sie ab, wo sich der Ball oder das Tor befindet oder wo sich der Mitspieler bzw. die Gegner aufhalten. Ein Hackentrick, da versuchen wir halt zu gucken, wie sollte der Roboter sich bewegen, ihm dann zu sagen, wie er die Gelenke einstellen soll, sodass er dann den Ball auch kicken kann. Das Feintuning ist bei den Hulks aus Hamburg im Moment nicht das Problem. Die RoboCup-Neulinge müssen ihren Naos überhaupt erst einmal Leben einhauchen. Ja, wir kriegen es nicht zum Laufen. Das ist passiert. Also wir kriegen keine Verbindung zu den Robotern. Wir können es nicht testen und im schlimmsten Fall können wir nicht teilnehmen. Und woran liegt das jetzt? Wenn wir das wüssten, dann würden wir es beheben. Wissen wir selbst nicht. Also hatten wir so in der Form auch noch nicht. Nebenan schreitet Stefan Kohlbrecher und sein Team mit dem Rettungsroboter zur nächsten Prüfung. 3-mal sind sie bisher Deutscher Meister geworden. Da liegt die Messlatte ganz hoch. Der Roboter muss sich ohne fremde Hilfe in der Arena zurechtfinden. Was passiert jetzt noch? So, er macht jetzt einen Hitzekamera-Check. Er robot extra seine Hände, schon die Wärme und dann checken die jetzt, ob die Hitzekamera aktiv ist, ob die läuft. Weil wir müssen natürlich mal das ganze System checken, ob alle Geräte ordnungsmäßig funktionieren. Der Parcours wird während des Wettbewerbs mehrmals umgebaut. Die Roboter müssen sich immer wieder auf neue Situationen einstellen. Teamleiter Stefan Kohlbrecher kontrolliert die Mission am Laptop. 10 Minuten bleibt dem Roboter für die Erfüllung der Aufgabe. Und er hat jetzt da durch den Wäschekorb, durch die Seite, scheint er was gesehen zu haben. Der Roboter ist mit Video- und 3D-Kameras ausgerüstet. Unsere Aufgabe ist ja nicht nur allgemein den Opfer zu finden, sondern eine möglichst gute Aufnahme des Opfers zu liefern, dass man den Zustand sieht. Und er muss jetzt quasi einen guten Einblick in dieses Loch gewähren. Das heißt, er versucht jetzt da besser ranzufahren, sodass er einen schönen zeitlichen Blick rein hat, was er jetzt auch hier gerade versucht. Und wie man sieht, das ist auch gar nicht so einfach, weil er, wie gesagt, er arbeitet voll autonom. Die gesamte Prüfung wird von Schiedsrichtern genauestens überwacht. Die Teamleiter dürfen die Mission am Laptop verfolgen, aber nicht eingreifen. Am Ende findet der Rettungsroboter alle Opfer und das Team Hector ist zum 4. Mal Deutscher Meister. Jede Fahrt durch den Parcours wird auf einem Stick dokumentiert. Der Vorteil ist natürlich, wenn man einen Roboter in so ein Szenario schickt, dass menschliche Rettungskräfte sich nicht in Gefahr bringen müssen. Was ganz, ganz wichtig ist, denn auch wenn Rettungskräfte in solche Szenarien reingehen, dann müssen sie sich eigensichern, damit sie nicht in Gefahr kommen und das dauert sehr, sehr lange. Und manchmal ist es auch gar nicht möglich, dann kann man einfach keine Rettungsoperationen mehr durchführen, weil es zu gefährlich ist für die Rettungskräfte. Nicht ganz so ernst geht es in der Humanoiden-Liga der Fußballroboter zu. Die Bitbots aus Hamburg bestreiten ihr erstes Spiel. Statt 11 gegen 11 heißt es hier nur 4 gegen 4, wenn alle Spieler fit sind. Kaum ein Spieler unter ihnen hat nicht mit dem Gleichgewicht oder der Orientierung zu kämpfen. Die Roboter sind sich manchmal nicht so ganz sicher, auf welches der Tore sie spielen. Die Feldseiten sehen exakt gleich aus und manchmal verlieren sie dann einfach die Orientierung. Und wenn dann erstmal einer verloren hat, dann verlieren sie die alle in der Regel irgendwie nach und nach, kommunizieren ein bisschen. Und dann ist es einfach so, dass sie aufs falsche Tor spielen. Und die Regeln sagen auch ganz klar, dass man es dann nicht rausnehmen darf, wenn sie gerade aufs Tor stürmen, weil sonst könnte ich sie einfach alle einsammeln und dann wäre wieder gut. Aber das ist ja nicht so gedacht. Auch für den Ausfall eines Spielers sind die Bitbots gut gerüstet. Sie haben noch 2 Ersatzroboter mit von der Partie. Das häufige Umfallen ist eine echte Belastungsprobe für das Material. Vor allem die Schrauben werden durch die Bewegung schnell locker oder brechen ab. Am Ende steht es unentschieden. Ja,
eigentlich ist ganz gut gelaufen. Wir haben ein Tor geschossen im ersten Spiel. Das ist schon mal nicht ganz so normal. Also normalerweise dauert das immer so 1, 2 Spiele, bis es dann echt mal Tore gibt. Und von daher bin ich ganz froh, dass wir ein Tor geschossen haben, dass wir eine Situation vor unserem eigenen Tor klären konnten. Leider ist jetzt zum Ende sind 2 Roboter ausgefallen. Die wollten irgendwie nicht mehr so richtig, wie wir wollten. Aber ich denke, es war ein gutes Spiel. Der Service-Roboter Tobi vom gleichnamigen Team aus Bielefeld muss sich erst noch bei der nächsten Prüfung bewähren. In der Disziplin Follow Me soll der Roboter selbstständig einer Person folgen. Hello, I am waiting for someone who I shall follow. Yes. Hello, shall I follow you? Yes. Yes. Sorry, I did not understand you. Shall I follow you? Yes. Okay, let's go. Nach anfänglichen Kommunikationsschwierigkeiten setzt sich der Roboter in Bewegung. Mit seinen Videokameras und Sensoren hat er die fremde Person erkannt. Passanten, die dem Roboter in die Quere kommen, darf er nicht anfahren, sondern muss stehen bleiben oder ausweichen. Dabei soll er die Zielperson nicht aus den Augen verlieren. Um den Prototyp so weit zu bringen, hat das Team monatelang an der Erkennungssoftware geschrieben und im Labor trainiert. Ja, der Roboter soll jetzt, also der Mensch ist ja durch die Gruppe durchgegangen und der Roboter muss jetzt irgendwie diese Situation auflösen, seinen Operator wiederfinden. Ja, hat sich jetzt aber schon weggedreht und kann jetzt das Winken des Operators nicht mehr erkennen. Auch wenn die letzte Etappe nicht so klappte, die Mission war erfolgreich. Das Hauptproblem ist halt immer, alle testen in ihren Laboren, man hat einen Menschen, ansonsten nur Wände drumherum und hier haben wir dann auf einmal 20, 30, 40, 50 Leute, die irgendwie an den Seiten stehen und vom Roboter erkannt und verfolgt werden müssen. Und da ist es dann natürlich sehr schwer, da den Operator immer rauszufinden. Wie schwer das ist, zeigt die Übung beim nächsten Team. Bei der Verfolgung der Zielperson lässt dieser Roboter sich anscheinend nur ungern aufhalten. Der Roboter ist leider gegen das menschliche Hindernis gefahren. Und es geht halt, mit dieser Service-Robotik geht's halt, also arbeitet man immer in der Umgebung mit Menschen. Und gegen Menschen zu fahren ist natürlich absolut nicht möglich. Deswegen wird da sofort unterbrochen. Dieser Service-Roboter hört zwar den Aufruf der Zielperson, verweigert aber strikt die Umsetzung des Befehls. Das Team ist ratlos, die Prüfung muss abgebrochen werden. Er hat den Befehl verstanden, er hätte losfahren sollen. Ja, jetzt müssen wir herausfinden, warum er nicht losfährt. Wir hatten so ein ähnliches Problem vorher schon mal. Scheint wohl ein generelles Problem zu sein. Mal sehen, vielleicht kriegen wir es noch hin. Und können später noch mal teilnehmen. Er wollte nicht hören, oder wie, oder was? Oder doch, doch, er hat sie verstanden. Er hat auch die Befehle richtig interpretiert. Er hat auch geantwortet, dass er den Befehl verstanden hat und wollte losfahren, aber er konnte nicht. Ja, mal sehen. Das heißt. Auch bei den Hulks und ihren Nao-Robotern läuft es noch nicht wirklich rund. 20 Minuten vor dem Anpfiff des Spiels steht noch kein Spieler auf dem Feld. Wir haben halt jeden einzelnen Roboter nochmal von Grund auf, also nochmal praktisch wie neu aufgesetzt, also ein neues Betriebssystem drauf. Also von null nochmal angefangen, den Roboter hochzuziehen. Jetzt kommen die ganzen Softwarepakete einzeln wieder auf die Roboter. Das dauert alles, es geht, aber es ist halt jetzt nur noch eine Zeitfrage, bis es da wieder drauf ist. Und wie viel habt ihr jetzt noch? Ja, noch 20 Minuten haben wir noch. Unter begründeten Umständen kann das eine Viertelstunde verzögert werden, der Anpfiff. Ja, jetzt bleibt zu hoffen, dass... Nein, kann er nicht. Ja, kann er nicht. Schaffen, dass in 20 Minuten ist die Sache gegessen. Sicher. Wir sind jetzt recht zuversichtlich, dass das hoffentlich alles klappt. Es gibt keine Alternative. Ja, richtig. Also die ersten 2 Spiele, das war jetzt in Ordnung, es waren nur die Drop-Ins. Jetzt geht es um die Teamwettbewerbe. Da sollten wir jetzt schon gucken, dass wir dabei sind, um unser Gesicht zu wahren. Aber bin ich guter Dinge, dass das funktioniert gleich. Doch noch scheinen die Roboter sich im Tiefschlaf zu befinden. Dabei hat das Newcomer-Team aus Hamburg monatelang auf diesen Tag hingearbeitet. Naja, müssen wir gucken. Also
ja, wir müssen jetzt nochmal die Spieler anpassen, dass die auf die richtige Position gehen hoffentlich, aber wir wissen halt gar nicht, was passieren wird. Also ich bin dann auch mal überrascht, was die Roboter machen. Vielleicht machen sie auch gar nichts. Müssen wir dann sehen. Ja. Ratlosigkeit macht sich breit. Werden die Roboter ihren Dienst verweigern? Doch noch geben sich die angehenden Ingenieure nicht geschlagen. Ja, nachdem wir jetzt die Software weitgehend fertig haben zum Starten, ist uns jetzt erstmal die Netzwerkverbindung bei dem einen Laptop um die Ohren geflogen. Er ist mit seiner Netzwerkkarte nicht mehr so glücklich, das heißt, wir müssen jetzt nochmal 2 Minuten vorm Spiel umdisponieren und das Ganze von einem anderen Laptop umsetzen. Genau. Hier. Und dann gibt es plötzlich doch noch Hoffnung. Ein Nao scheint wieder fit zu sein und wird auf dem Spielfeld positioniert. Aber irgendwie scheint der Wurm drin zu sein. Ja, das Problem ist, dass sobald unsere Naos sich zum Game Controller, also zum Hardware-Schiedsrichter quasi verbinden sollen, sich entscheiden, doch nicht mitspielen zu wollen. Was sehr ärgerlicher Fehler ist, weil wir gar nicht versuchen konnten zu zeigen, was wir können, sondern es scheitert schon beim Losmarschieren. Aber ich denke, wir werden in den nächsten 2 Minuten entscheiden müssen, dass wir das Spiel aufgeben. Dann wird das andere Team gegen das leere Tor spielen. Vielleicht haben wir Glück und die schießen ein Eigentor. Was dann nicht mal für uns zählt. Tja, ärgerlich, aber was soll's. Das Problem ist, sobald wir uns mit dem Netzwerk verbinden, ja, aber nicht das Netzwerk, sondern wir sind schuld. Sobald wir uns mit dem Netzwerk verbinden, schmieren wir ab. Willkommen im Club. Das hatten wir 2009, als wir das erste Mal gestartet sind, auch. Aber kriegt ihr noch hin bis morgen? So, wann habt ihr das nächste Spiel? In 2 Stunden oder so. Ach, gegen uns? Ja, siehst du? Oh, ja. Gern geschehen. Wenn Hilfe braucht, doch Bescheid. Wir müssen erstmal, glaube ich, einmal alle rausjagen, 5 Minuten alle an die frische Luft, dann legen wir uns den Schlachtplan zurecht und gucken, wie es weitergeht. We have to forfeit. Forfeit? Yep. Forfeit. You have to play against the empty goal. Sorry, guys. Die Fußballpremiere hat sich das Team sicher ganz anders vorgestellt und verordnet sich eine Auszeit. Ganz selbstbewusst hingegen tritt dieses Highschool-Team aus dem US-Bundesstaat Minnesota auf. Es reist mit seinem Rettungsroboter rund um die Erde, von Wettbewerb zu Wettbewerb. This is our automated head here. Der Kopf des Roboters kann hoch, runter und auch zur Seite bewegt werden. Und damit kann der Navigator rundherum seine Umwelt erkennen. Der Arm kann noch weiter ausgefahren werden, nach oben und unten, um von seiner Umgebung ein genaues Profil zu erstellen. Robot heißt der Rettungsroboter. Die Plattform des Gerätes kostet mal gerade 4.000 €. Ein Robo-Schnäppchen. Jedes rote Teil des Roboters ist mit einem 3D-Drucker hergestellt worden. Jedes weiße Teil wurde in unseren Labors per Laser zurechtgeschnitten. Die Schrauben stammen aus der Luftfahrtindustrie. Die Materialien werden ständig weiterentwickelt und sind besonders leicht. Der Roboter wiegt nur 30 Kilo und lässt sich einfach von 4 Personen tragen. Der Vorteil von Teilen aus dem 3D-Drucker ist, dass wenn sie brechen, können wir ganz einfach neue Teile herstellen. Und zwar sehr günstig. Dieses Teil kostet uns nur $20, wenn wir es in unserem Labor herstellen. Das ist natürlich viel günstiger als ein normales Ersatzteil. In der Humanoid-Liga arbeiten die Bitbots aus Hamburg noch am Feintuning ihrer Fußballer. Das 13-köpfige Team ist schon ein paar Tage vor dem Event angereist. Gleich steht das nächste Spiel an. Hier wird auf der einen Seite, auf dem Laptop, wird überprüft, was die Roboter so zurücksenden, also deren Motorstati und eventuell Fehlermeldungen werden sich angeguckt. Das heißt, wenn was passiert, können wir unter Umständen meistens sehen, was passiert. Manchmal nicht so ganz. Manchmal passiert einfach irgendwas und die sagen nicht, was ihnen fehlt, und dann müssen wir das anders klären. Der andere Laptop ist dafür da, dass wenn wir Softwarefehler dann festgestellt haben, dass wir sie noch eine Chance haben zu fixen. Wenn das irgendwas Einfaches ist, irgendein falscher Config-Parameter, dann wird das hier angepasst und dann können wenn der Roboter eine Strafe kriegt, dann kann er kurz rausgenommen werden und eine neue Softwareversion kriegen. Erst seit 2 Jahren nehmen die Bitbots am Robocop teil, schafften einmal den 2. und einmal den 3. Platz. Hier schrauben die Teammitglieder noch selbst.
Ich muss jetzt den Oberkörper von einem Roboter mit dem Unterkörper des anderen Roboters zusammenbringen, da bei dem Roboter diese Platine kaputt ist und der andere Roboter halt die neueren Motoren in den Beinen hat, wodurch wir einen besseren, spielfähigeren Roboter haben. Wir haben eigentlich 2 Ersatzspieler, aber wir haben gerade auch 2 Spieler, die nicht ganz wollen und einer, der ist auseinandergebaut. Mal gucken. Keine ganz idealen Ausgangsbedingungen. Gespielt wird mit 4 gegen 4 Spielern. Beide Mannschaften treten mit in Fernost hergestellten Darwin-Robotern an. Die dürfen zwar modifiziert werden, aber nicht die Länge von 90 cm überschreiten. Das Hauptproblem in dieser Klasse ist immer noch das Gleichgewicht. Halbzeit. Wir kühlen jetzt schnell die Motoren, weil die warm werden bei dem ganzen Laufen. Und je wärmer die werden, umso schlechter laufen unsere Roboter. Und die einfachste Möglichkeit, wie jetzt in dieser Halbzeitpause, die ja recht kurz ist, zu kühlen, ist einfach dieses Kühlspray zu benutzen. Es geht ja ein bisschen zu wie beim Formel 1 Boxenstopp hier. Ja, im Prinzip ist das ja auch. In der zweiten Halbzeit haben vor allem die Gegner der Bitbots Schwierigkeiten. Die Roboterkatzen stürmen auf das falsche Tor zu. Problem für das andere Team ist gerade, dass sie nicht erkennen, dass es sich hier um ihr eigenes Tor handelt. Deswegen rennt gerade der Roboter von denen zum Ball und wird wahrscheinlich gleich wieder auf ihr eigenes Tor schießen. Unsere Roboter können leider nicht erkennen, dass ein gegnerischer Roboter vor ihnen steht und rennen deswegen gegen ihn gegen. Und deswegen gibt es ein bisschen Chaos, weil sehr viele Roboter momentan auf der gleichen Stelle sind, in der Nähe des Balls. Und gerade diese Aufstehanimationen führen zu noch mehr Chaos, weil sie entweder hinfallen, weil sie an jemand anderem hängen bleiben oder gerade beim Aufstehen noch jemand anderen umschubsen. Auch wenn häufig die Orientierung fehlte, die Bitbots können die Partie für sich entscheiden. Ja, ich denke, es lief ganz gut. Wir haben ein Tor geschossen, aber es war auch sehr viel einfach im Feld gemeinsam und zusammenkleben. Das ist vielleicht noch nicht so gut. In Zukunft werden wir wohl mal noch mehr daran arbeiten müssen, uns auszuweichen. Wir versuchen schon immer, wenn 2 auf den Ball zugehen, das zu verhindern. Allerdings ist, wenn nur einer den Ball sieht und der andere nur in der Gegend rumsteht, dann wissen sie gar nicht so richtig, dass sie so dicht aneinander stehen und versuchen dann irgendwie trotzdem hinzukommen. Das heißt, da müssen wir noch mal gucken, ob wir die Gegnererkennung verbessern können oder die Hinderniserkennung, dass einfach was im Weg ist. Für das Highschool-Team aus Minnesota wird es nun ernst. Die erste Mission im Übungsareal steht an. Letzter Check der Roboterfunktionen. So, are we ready? You guys ready? Okay, Carter, get to the other side. Wie in der Formel 1 wird der 30 Kilogramm schwere Rettungsroboter von den jungen, gut ausgestatteten Hochschülern in die Prüfungsarena geleitet. Dieser Roboter arbeitet allerdings nicht autonom, sondern wird per Joystick gelenkt. Für uns ist es eine besondere Herausforderung, hier anzutreten. Wir haben ein robustes Fahrwerk entwickelt mit einem aufgesetzten Roboter. Damit suchen wir nach Opfern. Wir wollten, dass der Roboter einfach zu handhaben und zu fahren ist. Gelenkt wird er mit einem Joystick. Das kann man in 2 Minuten lernen. Es ist ganz wichtig, dass der Roboter über diese Hindernisse fahren kann und mit dem flexiblen Arm kann der Roboter in alle möglichen Richtungen gucken. Auf diese Arbeit konzentrieren wir uns. Der Roboter ist zum großen Teil mit einem 3D-Drucker hergestellt worden. Ersatzteile können schnell und kostengünstig besorgt werden. Per Joystick oder über einen Laptop wird der Rettungsroboter durch das Krisenszenario manövriert. In den Röhren sind kleine Zettel mit Buchstaben, die er zu lesen versucht. Es ist für einen Roboter gar nicht so einfach, den Kopf dafür zu benutzen und im richtigen Blickwinkel hineinzugucken. Der Roboter hat natürlich die Möglichkeit, sich zu bewegen und kann so die Kameraposition verbessern, um die Buchstaben genau erkennen zu können. Bei dieser Prüfung muss der Roboter nicht nur die Botschaften in den Röhren entziffern, sondern auch die im Parcours versteckten Opfer finden.
Der Roboter kann alle gestellten Aufgaben in der vorgegebenen Zeit lösen. Sehr gute Arbeit, klasse. Darum sind wir hier, um Opfer zu finden. Das war aufregend, oder? So, wir treffen uns gleich zur Besprechung. Sind Sie zufrieden mit der Mission? Ja, sehr, absolut. Wir konnten alle Funktionen, für die der Roboter gemacht ist, testen und erfüllen. Wir konnten alle Aufgaben erfüllen und haben alle Ziele erreicht. Das würden sicher auch die Hulks aus Hamburg gerne sagen. Doch ihre Naos wollen immer noch nicht Fußball spielen. Immerhin, es gibt einen Plan. Wir haben es so weit hingekriegt, dass es jetzt hoffentlich läuft. Also wir haben keine Spirenzchen mehr gemacht, uns auf die Basics konzentriert. Und jetzt versuchen wir, dass wir mit den grundlegenden Sachen auf jeden Fall noch spielen können. Darum geht es jetzt. Doch bis zum nächsten Spiel bleibt nicht viel Zeit. Wir haben jetzt nochmal Testzeit beantragt. Also wir werden das kurz vor dem Spiel jetzt nochmal gucken, dass die Kommunikation steht. Das, was am Anfang beim ersten Spiel nicht funktioniert hat. Sollte das erfolgreich sein, sind wir guter Dinge, dass wir die erste Halbzeit überleben. Je nachdem, wie lange die Akkus halten. Wir haben keine Ersatzakkus. Mal schauen. Nur noch wenige Minuten bis zum Anpfiff. Das gegnerische Team hat sich schon auf dem Spielfeld aufgebaut. Und auch die Hulks dürfen hoffen. Sie haben die ersten Roboter auf dem Feld positioniert. Ob sie wirklich spielen werden, ist allerdings noch nicht klar. Wir versuchen jetzt wieder, dass die Naos sich mit dem Game-Controller verbinden. Also sie sind im WLAN, bis auf den einen, der es immer wieder nicht schafft. Die anderen zeigen an, dass sie bereit wären, kriegen den Befehl zum Loslaufen, bleiben dann aber leider in dieser Position stehen. Und also sie laufen, theoretisch. In der Theorie würden sie jetzt laufen, aber wie man sieht man nichts. Ja? Das ist im Moment das Problem. Wir versuchen jetzt noch die Kommunikation wieder hinzukommen. Die laufen, die schießen, die machen alles. Nur wenn sie sich mit diesem WLAN hier verbinden, fangen sie an, abzustürzen, gar keinen Kontakt zu haben. Also reagieren im Moment einige reagieren auf den Game-Controller, einige stürzen ab. Ja. Okay. Wir haben jetzt noch 9 Minuten Zeit. Das ist jetzt also kein gravierender Fehler. Sie kommen halt nur nicht in dieses bescheuerte WLAN rein. In der Liga der Haushaltsroboter bereitet sich das Team Nimbro aus Bonn auf eine Prüfung vor. Ihr Roboter namens Cosero ist Vorjahressieger des Wettbewerbs. Gleich startet der Cocktail-Party-Test. Das heißt, der Roboter unterstützt einen, während man zu Hause eine kleine Party feiert. Dafür sind insgesamt 5 verschiedene Gäste eingeladen, die dann hier vorne in der Küche verteilt werden. Das heißt, der Roboter muss dann auch suchen, wo die einzelnen Personen sich befinden. Die können sitzen, die können irgendwo stehen, auch in kleinen Grüppchen. Cosero ist schon 3 Jahre alt, wird aber von den Informatikern der Universität Bonn ständig weiterentwickelt. Zahlreiche Kameras, Sensoren und Laserscanner erlauben ihm die Wahrnehmung der Umgebung. So kann er sich die Bestellungen und die dazugehörigen Personen merken. Das ist der erste Teil geschafft, also er weiß jetzt, was die Leute haben wollen. Und er wird jetzt hier hinfahren und nach den Objekten suchen. Also er muss erst mal sehen, dass da was steht, muss sie dann erkennen und wird sie dann greifen. 2 Jahre benötigten die Wissenschaftler für die Entwicklung des Roboters. Das sind spezielle Finger, das ist der sogenannte Finray-Effekt. Die gehen mit, also die biegen sich um Sachen drum und passen sich sozusagen an. Also sie schließen vorne und der Rest passt sich dem Objekt an. Und dadurch kann man halt auch sehr viele verschiedene Objekte greifen einfach. Wenn sie halt gerade und starr bleiben, dann kann es halt passieren, dass sie dadurch, dass sie vorne nicht schließen, dass es rausrutschen würde. Also er drückt ihn halt ein bisschen, aber man sieht schön, wie die Finger sich halt rumlegen. Bis zum alltäglichen Einsatz der Service-Roboter ist es jedoch noch ein langer Weg. Das hat er erkannt, dass es Mary ist und Mary hat den Kaffee bestellt. Take it. Cosero agiert wie ein Butler der alten Schule. Nice to see you, Jennifer. Genau, jetzt hat er erkannt, dass das Jennifer war und dass die den Saft haben wollte und sagt, er soll sich bitte sein Getränk aus dem Basket nehmen. Er ist auch noch richtig höflich dabei, oder? Ja, natürlich, gehört sich so. Möchte man einen Service-Roboter haben, der unfreundlich ist? Ich glaube nicht. Der Roboter kann auch in diesem Jahr den Titel verteidigen.
Bei den Hulks reißen die Hiobsbotschaften nicht ab. Nun ist auch noch einer der Naos defekt. Stefan macht sich auf den Weg in die Roboterklinik. Der Roboter hat einen defekten Sensor, das heißt, er kann nicht mehr lesen, wie weit der Kopf gedreht ist. Versucht dann aber eine Position anzusteuern, die er lesen kann. Das ist dann ganz an der Seite, das heißt, er guckt sich selbst auf die Schulter, kann nichts mehr sehen, wackelt ein bisschen im Kopf. Und so kann man natürlich auch kein Fußball spielen. Der französische Roboterhersteller bietet die Reparatur als Support für die Teilnehmer an. Do you think we will have him back until 4 p.m.? Yes. Yeah, okay, thanks. Das Team versucht noch immer, die Roboter zum Laufen zu bringen. Ob es rechtzeitig zum Spiel klappt, ist unklar. So, wir sind quasi schon dran. Jeden Moment soll das Spiel beginnen. Und die Regeln sind eben folgendermaßen: Wenn der Gegner eben keine Naos stellen kann, wird das Spiel trotzdem gespielt. Und demnach kann es eben passieren, dass erstmal überhaupt kein Spieler von uns auf dem Feld ist, da wir gerade noch an unserer Software arbeiten. Und ja, dann müssen wir mal schauen, wie das läuft. Ich hoffe, dass gleich alles bereit ist. Ein Wettlauf gegen die Zeit. Während die Hulks noch am Programm tüfteln, spielen die Gegner schon allein auf dem Spielfeld. Auch wenn die gegnerische Mannschaft keine Wunder vollbringt, nach kurzer Zeit liegen die Hamburger zur Halbzeit mit 4 Toren im Rückstand. Und dann gibt es doch noch Hoffnung, die Hulks schicken ihre Roboter auf das Feld. Sie haben beide reagiert. Jetzt müssten wir sie im Manual Pickup wahrscheinlich gleich. So, los geht's. Oh, wir haben nur keinen Ball, wie ich gerade sehe. Aber jetzt müssen Sie sich einmal positionieren. Wenn Sie das nicht schaffen, werden Sie von den Schiedsrichtern manuell platziert. Und dann warten wir auf den Befehl Play und dann geht's los. Doch die Freude währt nur kurz. So. Nein? Okay. Scheiße. Die Verbindung ist wieder abgerissen. Die Naos verweigern weiterhin ihren Dienst. Sehr zum Leidwesen des Teams. Immerhin, die Gegner leisten Schützenhilfe. Hey! Das erste Tor dieser Saison. Hey! Sehr schön. Ja, das war ein Eigentor von der gegnerischen Mannschaft. Da wir offiziell im Spiel sind, galt das jetzt für uns. Also wir haben jetzt ein Tor. Immerhin, das heißt nicht zu 0, ist doch noch was. Ein weiteres Eigentor macht das Ergebnis erträglicher. Herzlichen Dank. Vielen Dank an die großartigen Schiedsrichter. Wir hatten von einem anderen Team jetzt auch gehört, dass die im ersten Jahr genau das gleiche Problem hatten, dass da gar nichts gelaufen ist und die auch keine Spiele gestalten konnten. Von daher als neues Team, wenn man das noch nicht so raus hat, wie das alles läuft und auf was es da alles ankommt, dann kann sowas vorkommen. Ist natürlich trotzdem schade, aber ich denke mal, morgen läuft es ein bisschen besser und nächstes Jahr sowieso. Von Rückschlägen lassen sich die Hulks jedoch nicht aufhalten. Ihre nächsten Ziele sind klar definiert. Die Teilnahme an der Robo-WM in Brasilien. Dafür werden sie aber noch eine ganze Menge trainieren müssen.